3, 2, 1. Ich weiss, die Challenge ist schon komplett durch, aber ich will unbedingt, dass meine Eltern auch noch probieren, und zwar Dubai Schoki. Ihr habt noch nie gehabt, oder? Nein. Nein. Wisst ihr, was drin ist? Engelshaar. So ein grünes Geschlabber ist Ja, da drin, das gell? ist schlauer. Schau mal, wie schön die aussieht. Aber es ist doch wie so ein Scripting, weißt du, so ganz fein. So, es gibt so einen geilen Moment, wenn man bricht. Das ist so satisfying, okay? Achtung, jetzt kommt das Geschlabber raus. Ah. Das ist doch No. so geil, Alter! Da, gleichzeitig reinbissen. Das hat so satisfying getönt. Sieht eigentlich nicht so lustig aus, oder? Nein. So, Irgendwie so, sieht es im Fall aus wie Moos. Oder Würm. Nein, etwas, was im Abfluss ist. Sag mal Weißt du, so etwas so. Ah. So haarig. Wenn du nicht wüsstest, was das ist, würdest du das nicht essen da. Du denkst, das ist irgendwie von einem Bauchnabel, keine Ahnung. Du hast das Gefühl, Rest, ne? selbst im Dschungelcamp. Toll gewesen. Würdet ihr wieder kaufen? Ja. 25 Franken schon. Wenn es mir jemand würde schenken, kaufen würde ich es nicht. Tschüss!